Mhm. Hallo. So, wieder mal heißt's herzlich willkommen zum Kassettenschmerz, dem verlogensten Newsformat in der ganzen Filmbranche, werde ich fast behaupten. Aber nur, wenn der Corby dabei ist, muss ich immer wieder wiederholen. Der Einzige, der bei uns liegt, ohne Ende, ist der Corby. Ich bin heute wieder mal allein, weil alle faule Schweine sind. Drum fangen wir einfach gleich wieder mal an mit unserem wundervollen Intro. Dann habe ich nämlich noch 3 Sekunden mal Ruhe und muss nicht mit euch schmatzen. Hier ist der beste bayerische Podcast der Welt mit den Kassettenthemen. Wieder mal hübsch gewesen, wieder mal zauberhaft gewesen. Ja, habe ich der Gnädelwurzler, Servus, Xari Sauschwurf, der immer nur meinen Namen gestohlen hat, bin stinksauer, brauche ich echt gerne mal wissen, wer das eigentlich ist. Und Petersilie, kenne ich nicht, Piotrsilie Bliert. Was wird ja schon wieder auf Russisch eingestimmt? Sind wir schon wieder annektiert worden. Viva la Movolution, Krimolusion praktisch. Ja, es ist wieder mal soweit. Wir haben ein paar News für euch. Ist diesmal gar nicht mal so wenig. Schaut, voll die Zettel da. Das ist richtig oldschoolig. Ich bin ja schließlich über 30. Drum muss ich noch auf Zettel schreiben. Sesselmann ist auch da. Das ist gut. Sesselberger brauchen wir, weil es gibt ja wieder Unboxing und es darf wieder aussuchen, wo es wir heute unboxen. Also schreibt es dann in die Kommentare ein, machen wir heute One Piece oder Boglamons und welches von den Boglamons machen wir. Welches von den Boglamons wird geunboxed? Damit ich vielleicht endlich irgendeine wertvolle Karte da rausziehen kann und steinreich wird und diesen Scheiße nicht mehr machen muss. Weil keiner von euch Stadia-Abo abschließt. Los jetzt, schnell, Stadia-Abo machen. Braucht Kohlen. Ich warte dabei wieder. Zumindest Abo 2 könnt ihr machen. Könnt nämlich die guten speziellen Folgen anhören. Für die Leute, die es nicht wissen. Alle, die ein Stadia-Abo haben unglaublich viele Vorteile. Mit dem ersten Abo kriegst du schon immer die Folge einen Tag vorher. Mit dem zweiten Abo kriegst du Sonderfolgen, die Steady-inklusiven Folgen, wie man es nennt. Und mit dem dritten Abo kriegt ihr die Steady-inklusiven Folgen, kriegt unser Zugriff auf unser Gescheithaferl-Runden und dürft euch Folgen wünschen und ein Shirt gibt's geschenkt. Dann seid ihr nämlich auch noch die bestgekleidetsten, besten Fans dieser Welt. Mit was fangen wir an? Mit einer kleinen Nachricht, die mich sehr gefreut hat, denn Dexter Original Sin. Wir haben ja ziemlich oft Dexter dabei in den News, stelle ich mittlerweile fest. Aber wie gesagt, für mich freut Dexter Original Sin ist jetzt um eine zweite Staffel verlängert worden. Natürlich ist heute der 1. April, das will ich dazu sagen. Alle Infos, die ich heute gelesen habe, die genießen wir mit Vorsicht. Vielleicht wollte wieder irgendjemand lustig sein, weil das haben wir auf einmal alle die größten Scherzkekse dieser Welt. Diese Info habe ich heute gelesen, darum genießen wir es mit Vorsicht, aber sie ist halt auch nicht so überzogen lächerlich, wie manche News oft sind. Darum gehen wir einfach mal davon aus, dass es stimmt und freuen wir uns drauf. Boglamon, das blaue Backerl, Boglamons bitte. Wir haben jetzt hier schon 3-mal Boglamons, okay. Einmal heißt das blaue Backerl. Bis zum Ende könnt ihr euch noch entscheiden, was für uns das wir nehmen, blau oder Gewalten der Zeit oder strahlende Sterne. Wer keine Ahnung hat, auf welche Farbe das ich mich da festlegen soll. Und genauso ist eine Info von heute, die ich gelesen habe, nämlich, dass der Chainsaw Man Film zu dem Anime, der übrigens überragend ist, genauso der Manga, also da kann man sich alles reinhauen, kriegt einen Film und der soll jetzt am 29.10. in die Kinos kommen. Ob das auch für Deutschland gilt, ist da leider nicht rauszulesen, aber die ganzen Kino-Releases sind ja nicht mehr so weit auseinander, wie es früher einmal war, genau. Ha, kurzes Schlagerl im Sprachzentrum gehabt. Aber deswegen gehen wir davon aus, dass wir es entweder am 29.10. oder zeitnah gibt es. Krumme Kanis auch. Krumme Kanis. Gewalt ist gut, das stimmt. Ja, wir sind ein sehr gewaltbereiter Podcast. Gnädelwurzler, ich verstehe nicht, was du mir damit sagen möchtest. Krumm darf man ja mit 2 M schreiben, oder? Krumm. Was möchtest du von mir? Haupitz. Bringt's wieder durcheinander. Eine weitere News aus dem heutigen Tag ist der offizielle Titel für Spider-Man 4 mit Tom Holland. Er soll jetzt Brand New Day heißen.
Nichts mehr mit Holmes. Jetzt haben wir vielleicht die ganzen Titel nur noch mit lauter Days. Keiner weiß es. Mal schauen, wie die nächsten Titel heißen werden. Grumminale, Grummakane. Schuh! Saudeppen. Schlag ich alle ein. Wartest du. Wartest du. Irgendwann, wenn wir mal live aufeinander treffen, kriegt jeder von euch eine Sackstelle für die ganzen Scheiß, was wir da in die Kommentare reinschreibt, die mir da durcheinander werfen. Kurva Match. Als Pokémon kann. Nein, gibt's, für mich gibt es leider noch nicht als Kartenspiel. Soll es aber eigentlich geben. Es gibt zauberhafte Beutel von mir, also Artworks müssen nicht mehr entworfen werden. Da kann ich schon ordentlich abliefern. Und Geschichten gibt es auch nur, die man draufschreiben kann. Vielleicht gibt es mal irgendetwas weiter. Pitches raus. Spider-Man Thema Nummer 2, Beyond the Spider-Verse, hat auch endlich ein Startdatum, zwar noch nicht auf den Tag genau, aber es soll der Juni 2027 werden. Das dauert mir noch zu lang. Nach dem Finale von Teil 2 ist es einfach eine zu lange Wartezeit, aber 2027 wird dann sicher ein gutes Jahr, denn auch der Realfilm von Zelda hat endlich seinen Starttermin, seinen offiziellen Starttermin mit Tag, nämlich den 26.03.2027. Boah, lecke. Und ich sag's euch gleich, wenn vor dem Film stirb, raste ich komplett aus. Egal wo ich hinkomme, da drin ist Kasala. Weil dem Film, wenn ich nicht mehr sehen kann, dann Tüften, nicht Kartoffeln. Kartoffeln. Man hackt sie, stampft sie, brät sie, wirft sie in die Suppe. Und, also das ist jetzt so eine Info, da bin ich mir ja, was heißt fast? Ich weiß nicht so recht, ob das ein April-Scherz sein soll oder nicht, aber wie ist der Ryan Murphy hat einen Leadcast für die 13. Staffel American Horror Story bekannt gegeben und es sollen angeblich das Snoop Dogg und Martha Stewart sein. Ich weiß ja nicht. Es ist auch mit so einem kleinen Teaser angekündigt worden, wo die zwei dann in einem Aufzug drinstehen, der auf und zu geht. Also verhältnismäßig hochwertig produziert für Fake News, aber ja, wer weiß, vielleicht wollten es wirklich glaubhaft uns belügen oder es ist halt einfach Tatsache wahr. Never Rave Mesado, das ist schön, dass du da bist. Hober die Ehre. Die zwei mögen sie ja eh. Ja, dann passt. Wenn sie sich eh mögen, dann feiern nichts. Haben sie alles richtig gemacht, würde ich sagen. Vielleicht gibt es da irgend so, was weiß ich, mich das interessiert, ob es dann auch mit Drogenkonsum zu tun hat. Wird sich rausstellen. Für alle, also übrigens genau das möchte ich auch noch gleich mit gesagt haben. Morgen gibt es einen Kassettenschmerz und da ja morgen auch die Nintendo Switch 2 Nintendo Direct ist, wird es morgen Nintendo Switch 2 Kassettenschmerz Special sein. Morgen um 19 Uhr, könnt ihr euch gleich aufschreiben, 19 Uhr morgen Kassettenschmerz über die Nintendo Switch 2. Und wenn wir schon beim Gaming sind, sollte man sich vielleicht auch die 5-teilige Doku über das Horror-Gaming aufschreiben und namens Terabytes. Kann man sie online anscheinend schon bestellen. Schnappt es eigentlich auf alle Fälle. Schaut sehr interessant aus. Schaut sehr, sehr interessant aus. Muss ich was trinken? Kassettenschmerz 2.0. Kani for President, bester Kani. Das ist schön. Das geht runter wie Öl, wenn ich da so tolle Sachen lese. Weiter damit. Aber ich kann auf das Eierkraulen verzichten, wenn du das Steady-Abo machst. Schnell. So, wo waren wir stehen bleiben? Es gibt einen neuen Trailer zu Bring Her Back von den Machern von Talk to Me, der ja in meinen Augen überragend gut war. Da kann ich euch leider nicht den Trailer zeigen, weil, wissen wir ja, YouTube sagt, nee. Aber dafür kann ich das Poster zeigen und das Poster allein ist schon ziemlich abgefuckt und der Trailer ist noch abgefuckter. Ich bin da echt gespannt, wie der Film wird. Dauert gerade ungefähr 100 Jahre, bis mein Computer sagt, du darfst teilen. Jetzt wird der Bildschirm geteilt. Da ist es. Das schaut doch richtig abgefuckt aus. Also der Bur, der die Hauptrolle spielt, den man dann im Trailer sieht, schaut schon richtig psycho aus. Also es ist so, ja, ich frage mich mal, wie castet man so etwas? Schreibt man da eine, hey, ich brauche ein Psychokind. Und dann kommt einer und sagt, ja, du schaust voll gestört aus, die nimm ich. Was macht das mit dem Kind eigentlich? Naja, ist nicht unser Bier. Ich finde, dass das Poster geil ausschaut. Schaut euch den Trailer an, der schaut noch geiler aus. Da bin ich echt gespannt, was uns dieser Film bringen wird.
Und ein weiteres Poster ist geteilt worden, nämlich das erste Poster zum Remake von Ich weiß, was du letzten Sommer getan hast. Und das haut euch jetzt vollkommen aus den Socken. Schaut euch das an. Man sieht eine Hand mit Haken. Da schaut es auch. Xari Sauschwurf fragt, was ist das? Was ist was? Ich brauche mehr Infos da drinnen im Chat, Leute. Ich kann nicht Gedanken lesen. Und ich weiß nicht, was ich vor 5 Minuten gesagt habe, geschweige denn vor 2 Sekunden. Juli 2018 kriegen wir dieses Remake auf alle Fälle. Ich hoffe, dass das qualitativ, was heißt Remake, es ist ja, glaube ich, auch eher so als Legacy-Sequel, wie Scream 5 dann auch war. Und ich hoffe, dass sie die Qualität von Scream 5 halten können, weil die haben mir schon sehr viel Spaß gemacht. Und es darf ein bisschen blutiger zugehen als in die Originalfilme, weil ich fand zwar ich weiß, was du letzten Sommer getan hast, Filme ziemlich cool, aber ein bisschen zu viel Handbremse, da ich jetzt fast behaupten. So, habe ich euch alle wunderschönen Poster gezeigt, die es zu sehen gibt. Trailer soll jetzt auch schon gezeigt worden sein, zumindest auf irgendeiner Con. Ich weiß jetzt gerade nicht, welche Con gerade läuft. Aber irgendwo soll es gezeigt worden sein. Ein Haken, bitteschön. Hakenberger, möchtest du halbe, oder wie? Was I do not have the money. Mein Gott, ne. Mein Gott, ne. Es ist ja auch mittlerweile bekannt, dass James Bond von Amazon, also das Franchise, dass sich da Amazon die Rechte geschnappelt hat. Und jetzt weiß man schon, wer den nächsten Film für Prime, scheinbar soll er für Prime kommen. Da bin ich noch skeptisch, ob das wirklich so ist. Zumindest war es in der News, in der ich gelesen habe, ist es als Amazon Prime drin gestanden. Die Amy Pascal, die für Spider-Man-Franchise zuständig war als Produzentin, und der David Heyman, der für das Harry Potter-Franchise zuständig war, sollen jetzt den neuen James Bond-Film produzieren. Und damit hat man auf alle Fälle schon mit 2 Namen, die Erfahrung mit sehr großen Franchise haben. Und es kann gar nicht so schlecht werden. Jesse Schlappinger, Hobby die Ehre, und der Dragon Cry, schönen guten Tag. Dampfexpress, servus, ja, servus, grüßt euch. Und der Philipp, vielen Dank, Philipp. Da musst du nicht immer gleich was schon mit Geld entschuldigen. Ja, musst schon. Und warum? Weil der Xari Sauschwurf, der da drinnen sitzt, sagt, er hat keins. Also muss der Dragon Cry dein finanzielles Loch ausfüllen. Aber das ist nett. Gibt's wieder Küsschen auf die Nüsschen. Marc Sesselmann, Mitglied seit 3 Monaten. Ich freue mich wie immer, das freut mich immer. Freut mich auch. Heißt, jetzt geht es mit dem Bond Rapide bergab. Ich weiß es nicht. Also ich darf jetzt halt noch nicht den Teufel an die Wand malen, weil, wie gesagt, die beiden Namen, die da stehen, die haben Erfahrung mit sehr großen Franchise. Da bin ich noch gar nicht so negativ eingestellt. Ich muss aber sagen, dass mir vollkommen egal ist, weil James Bond mich einen Scheißdreck interessiert. Natürlich habe ich Loch gesagt. Scooby-Doo kriegt eine neue Live-Serie. Das ist auch eine Info, die überraschend gekommen ist. Die ist nicht von heute, also die könnte auch wirklich real sein. Netflix hat angekündigt, eine 8 Episoden lange Realserie zu Scooby-Doo rauszubringen. Und Scooby-Doo ist ein gutes Stichwort, da kann man gleich überleiten auf die nächste Casting-News. Nämlich Linda Cardellini. Ist gecastet als Pamela Voorhees für die kommende Crystal Lake-Serie, die Geschichten vor der ganzen Jason-Stitcherei erzählen soll. Die ist nämlich bekannt, diese Linda Cardellini, als Velma aus den ersten Realfilmen Scooby-Doo. Und man kennt sie ja von zum Beispiel Age of Ultron als Barton, Hawkeye, seine Frau, die Laura Barton. Da bin ich ja gespannt. Zumindest geht es weiter voran, weil es ist einmal eine ganze Zeit lang ziemlich auf der Kippe gestanden, wie es mit dieser Serie weitergeht. Die Showrunner von Hannibal sind ja leider ausgestiegen, was ich immer noch sehr schade finde, weil die waren ja überragend gut gewesen. Aber auch hier erst einmal gehen wir mit einer guten Einstellung rein, weil wir sind positive Menschen, die Welt ist so negativ, also lasst uns positiv hier bleiben. Du wärst ein super Gegenspieler von Bond. Freilich, ich kann mein Katz liegt leider gerade da am Fensterbrillanten. Es sollte jetzt eigentlich auf dem Schoß liegen, damit wir das richtig machen können. Oskar, geh um. Ja, er will nicht. Schönes Shirt hast du da, Conny. Ja, danke. Vielen Dank. Make it turn your great again. Brauchst. Machen wir weiter. Wo haben wir jetzt mit dem Stift geworfen mit einem Schmarrn da?
mit einem Schmarrn da. Ey, lach mal wie das Skeletor. Boah, wir haben da gelacht, ich weiß nicht mehr. Ich weiß nicht mehr. Ich warte, bis der Film rauskommt, in dem das Skeletor von Jared Leto gespielt wird und werde dann den sein Lacher irgendwann mal hier im Kassettenschmerz nachahmen für euch. Deal, Hand drauf. Passt. Nathan Fillion ist ja unser Guy Gardner im kommenden Superman-Film mit wunderschönen 80er Jahre Havelschnitt. Ich liebe sein Outfit. Ist jetzt auch bestätigt worden für die HBO-Lantern-Serie, dass er da einen Auftritt haben wird. Freue mich schon. Und ich hoffe auch wieder mit 80er Jahre Havelschnitt aus die Comics. Zauberhaft. Da bin ich echt gespannt. Und der Superman soll auch weiß jetzt natürlich auch wieder nicht, ob das gerade für irgendwelche Special Screenings ist, aber er soll bei Minecraft soll es einen längeren Einblick in den kommenden Superman-Film geben. Bin gespannt, ich möchte endlich mehr sehen, weil der Trailer ist nur, der macht mich zwar neugierig, aber er sagt mir nicht viel aus. Es ist halt wirklich, man merkt, es sagt nichts von der Story oder sonst irgendwas. Geb. Übrigens, für alle, die zu spät gekommen sind, wir haben noch zur Wahl hier, es ist sie für ein weiteres Pokémon-Unboxing entschieden worden und ihr dürft nur entscheiden, ob wir Gewalten der Zeit unboxen oder strahlende Sterne. Aktuell ist Gewalten der Zeit vorne mit einer Stimme. Joe Begos sagt uns vielleicht was. Hat so geile Filme gemacht wie Bliss und Christmas, Bloody Christmas, meine ist auch von ihm gewesen. Den sein neuer Film wird im August rauskommen, heißt Jimmy und Sticks und ist der erste große Kauf vom Eli Roth, ein komischen Studio, das er da hat, The Horror Section. Er hat schon gesagt, also Eli Roth hat gesagt, das ist der verrückteste und abgefahrenste Film, den er seit Bad Taste gesehen hat. Und das möchte ich schon mal was wissen. Er bringt mir auf alle Fälle in Unrated raus ins Kino, damit man seine ganze Gory Glory sehen kann. Ich hätte gerne Glory Holy in dem Kino, wo ich mir dann diese Gory Glory anschauen werde. Cineplex Phil Spielberg, du bist gefragt. Mal schauen, ob er bei uns dann auch schon im August läuft. Ich hoffe es auf alle Fälle. Ich werde auf alle Fälle das Cineplex mal anstupsen und werde sagen, hey, wie schaut's aus? Jimmy und Sticks brauchen wir, weil Joe Begos ist normal ein Name, auf den man sich verlassen kann, dass der abliefert. Und nun zur Gewalten der Sterne, Gewalten der Zeiten heißt es. Kruzifix, ne? Sagt er noch, was eigentlich mit den anderen? Seppe abgesagelt worden nach seiner Wrestling. Na, Seppe ist tatsächlich noch krank, der ist morgen aber dabei im Kassettenschmerz. Ich habe heute schon mit ihm ein bisschen gevoicemailt und er hört sich noch sehr angeschlagen an. Wir können uns halt aus einer Behandlung nicht leisten, da zu wenig Steady-Abos gemacht werden. Aber er hat gesagt, er wird sich morgen durchbeißen und einen Würfelzucker mit Klosterfrau Melissengeist vorher sich einballen, damit er zumindest den Talkshow mitmachen kann. Ja, Mike ist sowieso nie dabei, das wisst ihr ja. Und Corby hat einen Arsch voll Arbeit. Ich sage immer nur, Mike und Corby sind am holländischen Ruderboot fahren. Letzte Meldung. Coyote vs. ACME, glaube ich. Kommt jetzt doch ins Kino, ist von Ketchup Entertainment gekauft worden. Also die haben sich die Rechte von Warner Brothers geholt, weil der Film mit Batgirl fertig abgedreht in einer Schublade verschwunden ist. Und die Ketchup Entertainment haben ja jetzt auch irgendeinen anderen Looney Tunes Film, glaube ich, erst veröffentlicht und wollen sie jetzt da noch mehr wissen und hauen diesen Film dann noch in die Kinos raus. Vielleicht erbauen sie ja irgendwann noch etwa, dass sie auch den Batgirl-Film rausbringen. Ich glaube es zwar nicht, weil ich denke mal, dass da jetzt auch die neue Führung und James Gunn nicht wirklich Bock drauf hat, dass irgendein anderes Studio irgendeinen Film rausbringt aus dem DC-Universum. Aber mich hat der Batgirl-Film wirklich sehr interessieren, vor allem mit Brandon Fraser als, was hat er gespielt? Ich glaube Firefly. Und die Beutel, die man gesehen hat, die mal veröffentlicht worden sind, haben jetzt auch nicht so schlecht ausgeschaut, wobei aber glaube ich, dass irgendwelche Screenings nicht sehr positiv ausgefallen sind. Aber es ist auf alle Fälle eine Hausnummer, einen fertig abgedrehten Film einfach wegzusperren und sagen, nee, den sage ich nicht. Penners. Rudern ganz klar, ja, absolute
klare Sache. Gute Besserung, ich weiß, aber ich krank. Ach, dem sage ich auch keine gute Besserung, weil beim Seppi wirst du mir gute Besserung Song Nummer 40. Der Seppi ist wie so ein, wie soll ich sagen, wie so ein Frühchenfacki, das man unter so einem Rotlicht aufziehen muss, weißt du, unter so einer Fackellampe. So einer ist der Seppi, der braucht eigentlich auf die Nacht, der müsste eigentlich immer unter einer Fackellampe schlafen, weil der ist nämlich alle 2 Wochen krank. Der sagt draußen einen Windzug und so fort, ja, wo ist weh? Eigentlich zum der Barmer der Kerl, eigentlich zum der Barmer der Kerl. Außer mir der Baum keiner. Bin eiskalt. Ein richtig eiskalter Motherfucker. Gehen wir zu unseren Kinostarts. Schlimmer wie Morbius oder mit dem Web kann er nicht sein. Glaube ich auch nicht. Das ist schon. Wobei bei Made in Web muss ich immer für mich ein bisschen einhaken. Ich finde Made in Web nicht schlechter. Ich finde ihn so dermaßen belanglos und langweilig. Der zeigt irgendwie überhaupt nichts, dieser Film. Also, ich bin da ausgegangen, es war so, als hätte ich einfach keinen Film angeschaut. Als hätte ich jetzt eine 1,5 Stunden auf eine schwarze Leinwand geschaut. Also, oder eine weiße Leinwand. Das war echt irgendwie ganz, ganz komisch, dieser Made in Web. Aber ja, Morbius, das war schon. Ich bin ja gespannt, was. Hat irgendjemand von euch schon Craven angeschaut? Der soll ja auch so lala sein. Echter Deutscher ist nicht krank. Nein, echter Deutscher ist niemals krank. Niemals ist der kranker echter Deutscher. Geiler Bausteinschmerz. Was läuft im Kino? Ab dem 3.4. der vorher schon erwähnte ein Minecraft-Film. Und der Dragon Cry, glaube ich, hat schon mitgeschrieben, dass er sich den im Kino anschauen wird mit seinem Bruder. Dann kannst du uns ja irgendwo in die Kommentare einschreiben, ob es wirklich eine Superman-Preview gab, die ein bisschen länger dauert als der Trailer. Dann läuft noch der Film Eden mit dem Jude Law und der Ana de Armas und dem Daniel Brühl. Meine letzte Nacht mit einem Vampir, ein Drama. Filmstarts gibt im 4,5 von 5, das ist ja mal eine Ansage. The Assessment, da habe ich jetzt schon mehrere davon gehört, die meine spaltet schon wieder richtig, dieser Film. Ich will alles, Hildegard Kneff, das ist schön für die. Stelios, dann noch mit der Faust in die Welt schlagen, das ist ein super. Storm Scares Maya, von Liebe getragen, von Stürmen geprägt. Victoria muss weg, das sage ich schon lange, dass die fort muss. Colorful Stage, The Movie, Miku Who Can't Sing, ein Anime. Pandoras Vermächtnis ist eine Dokumentation. Walk, Don't Walk ist auch eine Dokumentation. Ja, die Woche läuft für mich wahrscheinlich nichts so, außer The Assessment und Eden, das mich interessieren, weil bevor ich in Minecraft gehe, gar nicht, wenn das Poster nicht sehe. Ich kriege so viel Schlaganfälle, ich halte es echt nicht aus. Eieiei. Weg. Ach, der Jojo ist auch da. Aber die Ehre. Was sagt der? Von Minecraft hat man schon gehört, dass der wohl gar nicht so kacke sei. Ist halt. Ja, ich bin gespannt auf den Minecraft, was da dann die Kritiken sagen, weil, also ich kann mir von dem Trailer her überhaupt nichts vorstellen. Ich finde den Trailer grausigst, wirklich grauenhaftigst. Aber ja, ich lasse mich gerne von was Besserem belehren. Christoph Huber ist auch da, servus. Und was sagt der Dragon Cry? Gibt dann Bescheid, morgen wäre schon die Preview für, gestern Morgen dann schon ein Preview. Für die Leute, die reingekommen sind, wir haben hier noch eine Abstimmung, welche Pokémon-Unboxing das gibt. Gewalten der Zeit oder strahlende Sterne. Gewalten der Zeit ist absolut vorne. So, was ich eigentlich noch sagen wollte, für die Sammler unter uns, die mal nicht davor zurückschrecken, dass sie sich was importieren, kann ich euch jetzt nur empfehlen, dass ihr vielleicht ganz, ganz, ganz schnell auf Shout Factory schaut und euch da das Steelbook bestellt zu Return of the Living Dead. Das schaut nämlich so unglaublich schön aus, dass ich es heiraten möchte. So hübsch ist das Ding. Schaut euch mal das an. Schaut euch mal dieses Steelbook an. Wie schön kann ein Steelbook sein? Und Shout Factory sagt, ja, mach's größer, Penner. Aber 40 US-Dollar ist nicht aus. Und für das Ding, ich darf 100 Euro zahlen. Das Ding schaut so unglaublich schön aus, ich flippe komplett aus. Ich flippe aus! Falls einer von euch bestellt, für mich mitbestellen. Das war's mit Herzagen. Ach, Krawallmaus, jetzt kommt sie daher. Hast du schon mal auf durchgeschaut? Du Kruzifix, du. Gar nicht. Sei hier.
Wo waren wir? Genau, gerade dass du es weißt, ich habe jetzt gerade hier ein wundervolles Steelbook herzog für Return of the Living Dead. Übrigens, schreibt es euch mal auf und halt jetzt die Ohren offen. Es kann nämlich sein, dass man Return of the Living Dead in naher Zukunft auf der Leinwand sehen kann. Und den kann ich auch nur empfehlen, wer den noch nicht gesehen hat. Finde super geiler, spaßiger Zombie-Film aus den 80er. Und auf der Leinwand dann erleben natürlich immer geiler. Es gibt Leute, die wo was arbeiten. Was schreibst du? Ich kann da weiterlich wieder nicht lesen, gerade weil es gibt Leute, die wo was arbeiten meinen. Ja, zu denen gehörst aber du nicht. Gut, gut, jetzt darf man nicht mehr teilen. Jetzt darf man nicht mehr teilen. Dafür sage ich euch jetzt die Streaming-Charts der Woche vom 21. März bis zum 27. März. Auf Platz 10 Daredevil Born Again, das gefällt mir, endlich. Ist wieder mal eine Serie in dieser Liste drinnen, die ich sehr gut finde. Und vor allem nach dem Finale von der letzten Folge, das war überragend gut gemacht, wie zwei Charaktere wieder zu dem wären, parallel, also diese Cinematografie dazu, unglaublich geil. Also das kann ich nur empfehlen, das Finale, und ich bin gespannt, wie es jetzt weitergeht. Dann auf Platz 9 Running Point auf Netflix, die erste Staffel. Platz 8 Happy Face auf Paramount Plus, die erste Staffel. Platz 7 ist The Pit mit 2T, ganz wichtig. Erste Staffel auf Max. Dann haben wir noch Temptation Island auf Platz 6, die sechste Staffel über Netflix. Severance Staffel 2 auf Platz 5 von Apple Plus TV. Das, jetzt auf einmal, die ist glaube ich sogar schon durch, oder? Da müsste das Finale schon gelaufen sein. Jetzt auf einmal schauen sie so. Aber gut, passt immer her damit wir sicher eine dritte Staffel kriegen, die brauchen wir. Platz 4 ist Reacher, die dritte Staffel auf Prime Video. Dann haben wir die Adolescence. Ich kann es leider nicht aussprechen. Pass auf, das regel ich jetzt schnell. Wie man das ausspricht. Hallo. Adolescence. Hammers. Schaut's her. Bildungsauftrag erfüllt. Ihr lernt jetzt mit mir auch noch, wie man Englisch pronunzieren tut. Dann haben wir noch Platz 2, 1923 vor Paramount Plus, die zweite Staffel, und The Residence auf die erste Staffel ist unsere führende Serie, die auf Netflix läuft, mit einer Steigerung um 2685%. Oh, die Leute und Handy. Schnauzer! Kani war der Lehrer, der Loda. Ja, das war mein Lehrer. Das war mein Lehrer, der Loda. Gibt's jetzt eine Ruhe? Offen hier. Muss ich alles allein machen und dann darf ich mich noch blöd reden lassen, vor ich Krattler. Unboxing. Also es ist Gewalten der Zeit worden. Hey, Handyhülle, die ist super. Da ist alles drinnen. Bargeld, Karten, die wichtig sind, wenn man fortgeht, nämlich Ausweis, Geldkarte und Krankenkarte. Und mehr brauchst du nicht. Aber nicht die ganze dicken Geldball hinten im Arschloch stecken. Davor kriegt man nämlich kaputte Bandscheiben, wenn man da drauf sitzt. Merkt euch das? Gesundheits-Lifehack von mir. Sitzt nicht alle auf einem dicken Geldball. So, unboxen wir doch einmal hier. Was hat Gewalten der Zeit für uns zu bieten? Einmal ein Arbok mit Panikgift und Fänge der Dunkelheit. Arbok. Slange. Super Kamera, steht wieder super scharf. Dann haben wir ein Samurzel, Verfestiger und Herunterhängen. Tut bei mir auch was, aber nicht weit, weil zu klein. Carnimani macht einen mächtigen Biss, zirkt aber nur 10 Punkte. Ob so mächtig kann der nicht sein. Lügenpresse vor den scheiß Pokémonsen. Smogmog bitte noch. Ja, das war cool. Bock. Aber es ist noch kein Smogmog, sondern ein Seso-Kids. Das macht Blumps und Laubstreu-Tackle. Jetzt, wenn wir gescheit warten, wissen wir auch noch, was das für die Jahreszeiten-Pokémon-Version ist, aber ich kenne mich da nicht so gut aus. Steht da nicht drauf. Was soll denn das? Riesenzahn. Habe ich bis jetzt noch nicht kapiert, was das für Karten sind.
Tangolist, verstoßender Tornado und Energieschleife. Der scheint auf alle Fälle brutal zu sein. B.A. Wild, aber die Ehre, kommst genau richtig zum Unboxing. Jens Überzeugung, du kannst diese Karte nur einsetzen, wenn du noch eins andere Karte aus deiner Hand auf deinen Ablagestapel legst. Ziehe 1 Karte für jedes Boglamon auf der Bank deines Gegners. Alles klar, Jens, wenn du das sagst und überzeugt bist davon, dann dammer das. Oh, jetzt wird einmal geschillert, endlich. Ein Snomnom mit Pulverschnee. Ah, das war mein Pokémon. Immer her mit dem Pulverschnee-Pokémon. Immer her mit dem Pulverschnee, nörschelt man schnell und mit dem Pokémon am Scheiß aus. Dann haben wir ein Meryl, macht eine Ballrolle und einen magischen Schuss. Magischer Schuss, also known as goldener Schuss. Und jetzt ist ja richtige Eskalation, nämlich Furienblitz X. Da ist ein Raikou drauf, das aber irgendwie ausschaut wie eine Schlange. Berstender Brüller und kläffender Donner und voll hier Glitzer, Glitzer, Schiller. Da schaut es. Und Basisenergie, Wasser. Bam. Ich bin zufrieden mit meinem Unboxing hier. Es waren 3 glitzernde Karten drinnen, also müssen wir nicht Nummer uns aufmachen. Ich habe nämlich sowieso keine Lust mehr. Es ist jetzt schon wieder eine halbe Stunde vorbei. Mach das andere auch noch auf. Mach du erst mehr Steady-Abo, bevor du irgendwelche Anforderungen stellst, du Kruzifix. Also wenn jetzt einer gesagt hätte, weißt du, so wie der Neverraven, Sesselberger, Sepp, der Dragoncry, Gnedelwutzler, die Leute, die da spenden und Steady-Abos noch und nöcher machen, bei denen hätte ich gesagt, wenn es ist, das jetzt wollt, dann hätte ich nur uns aufgemacht, aber nicht mit so einer Freibillägen wie dir. Natürlich bin ich ein Steady-Abo. Darfst mir auch lange. Wenn du das Steady-Abo hast, wohlgemerkt. So, Leute, das war's. Ich muss jetzt halt wieder aufhören. Kurze 30 Minuten, so mengen wir das. Muss aber halt noch aufnehmen für euch. Ihr habt es schon mitgekriegt, heute ist leider keine neue Folge gekommen. Es war uns zeitlich leider nicht möglich, dass wir eine Folge aufnehmen. Wir schauen, dass so etwas nicht mehr vorkommt, das tut uns furchtbar leid. Dafür gibt es aber morgen eben nochmal eine Live-Show mit dem Talkthrough Special zu der Nintendo Switch 2. Und ja, ansonsten, wer sich beschwert, wird der Maul, sage ich einfach nur. Danke fürs Zuschauen, für an alle, die dabei waren, wie Potato You Again. Und dann morgen 19 Uhr hier live auf YouTube. Schauen wir mal, was der Seppi und ich zu der Nintendo Direct über die Switch 2 sagen. Macht's es gut und auf Wiederhören.